Ich frage mich nur, wie lange Gina den Rose noch verfolgen wird. Beide sind gute Fahrer, Ruben und Rosa. Weißt du, wir haben noch etwas Zeit. Ruben hat einen vollen Tank und er freut sich... Wenn er den Rose fahren darf. Diesmal hätte sie uns fast ertappt. Danke, Mason, du warst großartig. Sehr viel Zeit haben wir nicht. Und genau deshalb haben wir keine Minute zu verschenken. Hallo. Guten Abend, Gina. Ihr seid ja also. Entschuldige, wie meinst du das? Du und Sophia, ihr seid doch den ganzen Abend zusammen gewesen und das kostet dich 1 Million. Worüber redest du denn bloß? Ich konnte nicht mehr nach New York und wollte eben nur gute Nacht sagen zu Sophia. Er hat recht und ich wollte doch so gern nach Europa, nur kriegte ich eine schreckliche Migräne. Ihr beide wollt auf mir einen Narren machen. Das bildest du dir vielleicht ein? Nein, ich kenne dein Auto sehr gut, aber du saßt nicht drin. Nein, saß ich auch nicht. Rosa und Ruben wollten allerdings irgendwo hinfahren. Ich bin ihnen bis zu den Docks gefolgt. Aber sie haben sich längst ein Boot geschartert und endlich begriff ich, dass sie nur die Lockvögel waren. Also wie kommen Sie denn darauf, Gina? Sie wissen doch ganz genau, was ich meine. Sie können einfach glückliche Menschen nicht ertragen und Sie möchten sie mit aller Gewalt wieder auseinanderbringen. Ziemlich pathetisch. Ihr wisst, dass ich euch heute beinahe erwischt hätte. Und ihr seht da wie unschuldige Lämmer, aber ich weiß genau, was zwischen euch gelaufen ist. Wirklich? Sag's mir, Gina. Woran denkst du denn so? Vielleicht glaubst du, ich hatte eine wunderschöne Nacht. Und ich habe Sophia in die Arme geschlossen und mit ihr geschlafen. Und ich habe ihre Lippen berührt. Und wir haben uns tief in die Augen geschaut, wie das eben zwei Menschen tun, die sich lieben. Ich ihre Brüste geküsst habe, ihren Körper berührt. Aber davon weißt du ja sehr wenig. Ich weiß darüber sehr viel. Das ist nicht wahr, Gina. Alles, was Sie darüber wissen, ist auf Zerstörung ausgerichtet. Lassen Sie mich in Ruhe. Ich kann euch nicht zuhören. Hört auf damit.